diesem Projekt entwickeln wir im IPH ein Assistenzsystem für die Interaktion zwischen Logistikmitarbeitern und fahrerlosen Transportsystemen. Dort gibt es das Problem, dass die Akzeptanz bei den Mitarbeitern relativ gering ist, weil die Mitarbeiter nie genau wissen, was das Fahrzeug gerade macht, welchen Transportauftrag es gerade ausführt. Diese Interaktion, die soll deswegen möglichst intuitiv sein. Was ist für den Menschen intuitiv? Was kann er, ohne es gesondert lernen zu müssen? Das ist Sprechen und Gestikulieren. Deswegen ist die ganze Interaktion auf Sprache und Geste ausgelegt. Und diese Bestandteile haben wir auch schon umgesetzt. Das heißt, der Mitarbeiter hat die Möglichkeit, über Sprache Fahrzeuge zu beauftragen, sie aus dem automatisierten Betrieb zu entnehmen, um zum Beispiel kleine Störungen zu beheben oder um zum Beispiel außerroutinemäßige Aufträge durchzuführen. Da das Ganze mobil sein soll, also der Mitarbeiter sollte die Möglichkeit haben, vor Ort in Störersituationen einzugreifen, haben wir uns für eine Datenbrille entschieden. Die Datenbrille hat die Vorteile, dass sie verschiedene Sensoren, wie zum Beispiel Kamera, Tiefenkamera oder RGB-Kamera, bereits schon drin hat und auch eine mobile Recheneinheit schon drin hat und das Ganze mobil in einem einzelnen System mit sich führt. Das ist letztendlich der Kernbestandteil. Wir nehmen die vorhandene Hardware, das ist eben die Datenbrille. Wir haben uns dafür die HoloLens entschieden und entwickeln dafür eine Software letztendlich, die eben die Daten abgreift, die die Daten vorverarbeitet und für die verschiedenen Algorithmen, die zum Beispiel Objekte erkennen müssen, zur Verfügung stellt. Bisher war es so, dass bei einem fehlerhaften Transportauftrag oder einer Störung umfangreich über die Leitsteuerung der Auftrag geändert werden musste. Jetzt hat der Mitarbeiter die Möglichkeit, vor Ort einzugreifen, das Fahrzeug zu steuern, die Störung zu beheben und es dann in den automatisierten Betrieb wieder zu entlassen. Da die Interaktion sprach- und gestenbasiert abläuft, braucht der Mitarbeiter keine spezifischen Fachkenntnisse über die Leitsteuerung der Fahrzeuge. Mit dem angestrebten Forschungsziel möchten wir die Einführung von fahrerlosen Transportsystemen für KMUs insgesamt erleichtern.